Okay, Jonah. Was ist die letzte Zahl für Chak Chel? Waagerechte Linie mit zwei Punkten darüber. 7, oder? Danke. Das war's. Jonah. Hey Lara, hier Abby. Oh, hey Abby. Hier ist eine Wandmalerei. Es stellt offenbar etwas wie eine Reise dar. Dem Zugang durch ein Jaguarmaul folgt eine Schlange in Richtung des Silberauges. Aha. Unterwegs ist eine Spinne und ein Adler steigt zu einem Tempel auf. Okay, das meiste davon sagt mir nichts, aber ich weiß, wo das Jaguarmaul ist. Wirklich? Ja, Katzenskulptur, große Zähne. Oh, er ist zurück. Lara, bist du okay? Ja, ich gehe zurück. Gut. Das hier wird dir gefallen. Das beschreibt etwas in der Nähe. Zwei Wächter haben Fänge, zwei Wächter haben Füße. Ein Wächter hat beides, um mich besser zu beschützen. Balams ist das Maya-Wort für Jaguare, die die Maya wegen ihrer majestätischen Schönheit und gefährlichen Anmut verehrten. In den Dörfern der Maya gab es vier Akantuns, Götzen, die in jeweils einer Ecke des Dorfes aufgestellt wurden. Nachts kamen fünf Geisterjaguare in das Dorf, wobei vier von ihnen an den Akantuns Wache hielten. Der fünfte und kleinste Balam wiederum koordinierte ihre Bemühungen, das Dorf vor bösen Dämonen und Geistern zu beschützen. Selbstmord galt bei den Maya nicht als Frevel, sondern als ehrenhafter Weg, aus dem Leben zu scheiden. Indem jemand Selbstmord beging, konnte er somit die Unterwelt umgehen und direkt ins Paradies kommen. Genau wie andere, die einen ehrenvollen Tod gefunden hatten. Geopferte, sowie in der Schlacht, bei der Geburt eines Kindes oder beim Ballspiel Verstorbene. Begleitet wurde der Selbstmörder auf seinem Weg ins Paradies von dieser Göttin, Ixtab, die auch Seilfrau genannt wurde. Sie war die Göttin des Selbstmords, insbesondere durch Erhängen, und manifestierte sich als verwesender Leichnam mit einer Schlinge um den Kopf. Interessant. Diese grobe Skizze zeigt einen Tempel, der sich inmitten einer Stadt erhebt. Wenn ich die Augen zukneife, sieht er wie eine Schlange aus. Das ist großartig. Tut mir leid. Hat sonst jemand geschafft? Keine Ahnung. Das sind die Aufzeichnungen eines Forschers, der gegen Mitte des 20. Jahrhunderts nach einer vergessenen Stadt gesucht hatte. Er stieß unweit des Basislagers auf einen kleinen Handelsposten, der von einer Frau namens Kuama geleitet wurde, und fragte sie nach alten Geschichten, die ihm helfen könnten, die Stadt zu finden. Als er das hier schrieb, war er dem Tode nahe und davon überzeugt, dass Kuama seine Expedition absichtlich in die Irre geführt hatte. Basislager? Hier Omikron-Team. Wir wurden angegriffen. Basislager, komm! Irgendwas? Ruhe. Ich muss was hören. Kommt schon, kommt schon. Oh, Scheiße, Scheiße. Ich kann noch. Oh Gott. Sie sind hier. Wo bist du? Wovor haben die so viel Angst? Scheiße, ich habe mein Funkgerät verloren. Was war das? Wo bleibt die Verstärkung? Verstärkung ist unterwegs. Sie sollen sich beeilen, verdammt! Zurück! Ich warne euch! Bleibt bloß weg von mir, verdammt! Ganz ruhig, alles gut. Kannst du sagen, was passiert ist? Da waren nur Klauen. Zähne. Sehr hilfreich. Hey, etwas mehr Rücksicht, ja? Der Angriff. Die Schreie. Knochen. Es ist vorbei. Du bist sicher. Wir sind tot. Wir sind tot. Alles okay jetzt? Wir gehören nicht hierher. Ich muss rausfinden, was hier los ist. Bleibt wachsam und findet irgendwas. Kein Ziel! Ihr habt sie erwischt! Weiter! Ich versuche. Beta-Team, Verstärkung ist unterwegs. Zurück! Ich warne euch! Bleibt bloß weg von mir, verdammt! Ganz ruhig, alles gut. Kannst du sagen, was passiert ist? Da waren nur Klauen. Zähne. Sehr hilfreich. Hey, etwas mehr Rücksicht, ja? Der Angriff. Die Schreie. Knochen. Es ist vorbei. Du bist sicher. Gott. Alles okay, alles gut. Wir sind tot. Wir sind. Es ist vorbei. Du bist sicher. Wir müssen einfach nur warten, bis die bei den Göttern. Bei den Göttern. Ich muss dieser Sache auf den Grund gehen. Verteilt euch und bleibt wachsam. Suche einleiten. Geht ihr. Geht voraus. Sie können nicht weit sein. Stellt alles auf den Kopf. Gründlich. Was zum Teufel soll das? Ankunft in Kürze. Kampfbereit. Bleibt zusammen. Hangar in Sicht. Ich muss mich umsehen. Wir sind hier. Noch 60 Sekunden und wir sind drin. Sichert den Bereich, Männer. Wo ist es hin? Wo ist es hin? Linke Seite! Die Dinger sind überall. Wir Was sind das für Kreaturen? Es muss einen Weg hier rausgeben. Vielleicht in der Richtung, wo sie herkamen. Unmöglich. Ich kann nicht mehr tragen.